Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir Wortschatz wiederholen, E-Mail schreiben und wir hören das Lied. We are going to listen to the song. So let us start. Wortschatz wiederholen, Kursbuch, Seite Nummer 73, Übung 12. Was weißt du über Herrn und Frau Shah? Erzähl. Weißt means to know. What do you know about? Über means about. Herrn und Frau Shah. So we have already read the text about Herr und Frau Shah. We have to use that to form sentences here. Okay, for example, Herr Shah ist der Nachbar von Familie Weigel. Here there are different columns. First we have to choose Herr Shah or Frau Shah. Then we have to choose a verb. Then if required we will choose an adjective. If required we will choose a preposition. And the remaining part of the sentence is also given. So, Herr Shah ist der Nachbar von Familie Weigel. Herr Shah arbeitet im Zentrum von Augsburg. Okay? Or Herr Shah hat ein Restaurant. Herr Shah spricht sehr gut Deutsch. Frau Shah hat 2 Kinder. Herr Shah arbeitet in Mumbai Masala. Okay? Such sentences you have to form. Übung 13. Du kennst die Sprachen. You know the languages. So we have to put the languages over here. In Österreich und in Deutschland spricht man Deutsch. In der Schweiz spricht man Deutsch, Italienisch, Französisch und Rätoromanisch. In Großbritannien spricht man Englisch. In Portugal spricht man Portugiesisch. In der Türkei spricht man Türkisch. In Griechenland spricht man Griechisch. In Indien spricht man Hindi. Okay? Now let us come to email writing. Ben has written an email to us. We have to read the email. Du bekommst eine Mail von Ben. Lies die Mail. Lieber oder lieber Dash. Wir wohnen in München in der Hanauer Straße 19. That is the address. Dimitri Konstantino ist unser Nachbar. What is the name of the neighbor? Dimitri Konstantino. Nachbar means neighbor. Herr Konstantino kommt aus Griechenland. Wohnt schon 15 Jahre in München. Schon means already. Ist Automechaniker. Means car mechanic. Spricht gut Deutsch. Herr und Frau Konstantino haben 3 Kinder. Sie heißen Nikos, Elektra und Alkisti und sprechen super Deutsch. Aber Frau Konstantino spricht nur Griechisch und ein bisschen Deutsch. Ein bisschen means a little bit. Wie heißen deine Nachbarn? Woher kommen sie? Schreib mir bald, ich warte auf deine Antwort. Viele Grüße, Ben. So we have to reply to this email by describing our own neighbors also. What will we write? First we will start with Hallo Ben, wie geht's dir? Ich wohne or wir wohnen in Pune in der Gandhistraße. Herr Kumar ist unser Nachbar. Correct? Then we can continue with the profession of Herr Kumar. You can put any name of your neighbor. Profession, then his family, his kids, etc. Okay, first we will tell from where they come. Woher kommen sie? So, Herr Kumar kommt aus Karnataka. Ist Lehrer. You can put any profession
but do not go into very much complicated professions. Let us stick to Lehrer. Lehrer means teacher. Lehrer. Or you can write Automechaniker. You can write Pilot. Okay, write simple ones. Ist Lehrer. Spricht gut Hindi und Englisch. Herr und Frau Kumar haben 2 Kinder. Sie heißen Anita und Karan. Sie sprechen auch gut Hindi und Englisch. Aber Frau Kumar spricht nur ein bisschen Hindi. Sie spricht Kannada. Sehr gut. Okay, then at the end we need to ask a question. What will we ask? Wie sind deine Nachbarn, for example? Schreib mir bald. Ich warte auf deine Antwort. Viele Grüße, Ben. So we have covered all the 4 points. Wie heißen deine Nachbarn? Woher kommen sie? Was machen sie? And welche Sprachen sprechen sie? Okay? Write a similar email about your own neighbors. And now our favorite part, the song. The song's name is Sprechen Sie ein bisschen Deutsch. Okay? So let us listen to the song. First you listen and then you can sing along.